Joloi, es geht! Schluft-LP ist wieder... Da, und es geht weiter mit Tower 4. Nummer 4, ne? Ja, genau. Wir sind wieder das... Triple-Trio. Mit dem Schwulen. Das kann so nix werden, das kann so nix werden! Okay, lass mal, lass mal randoms machen. Okay, random. Okay, das wird lustig. Oh Gott, ich hab keine Ahnung, was du nehmen kannst. Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Alter, was da los? Zum Glück sieht man so viel. Soll das gehen? Du hast doch gesehen, wie das geht. Die Helligkeit von meinem Monitor sei da zu hoch eingestellt. Und so würde das vielleicht wirklich funktionieren. Scheiße. Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Wie geht das? Okay, vielleicht nehmen wir das mit dem Dunkel raus, dass es irgendwie richtig behindert ist. Ja egal, jetzt lassen wir das auf. Jetzt müssen wir das durchziehen. Bis es zu Ende ist. Was? Warum bin ich gestorben? Du hast gerade runter geschossen. Okay, mal gucken. Slow-mo. Ich hab geschossen. Ich hab glaube ich... Julian und... Ich hab... Ja... Ich hab zwei. Ja, Junge. Hauptsache Junge. Ja, ich seh gar nichts. Hauptsache Junge. Oh! Oh! Man sieht doch mal... Warum ist da wirklich keiner? Original, man sieht es nicht. Interessiert mich gerade irgendwie. Ja, weil... Weil sie es keine... Leisten können schlichtweg. Ich bin gut, wie Julian einfach schließt. Da unten ist er noch! Ah! Scheiße. Sehr schön. Ja, Mann! Ei! Ja! Okay, wir machen gleich was, was wir sonst auch immer noch machen. Nein! Kacke! Läuft! Ey, wie ruhig wir jetzt wieder sind. Ja, tschürf, Junge! Ja, weil wir halt so ein bisschen abgekühlt sind. Nein, nein, nein. Müssen wir erst wieder rein. Ich glaub in der Pizza war irgendwas drin. Was denn? Keine Ahnung. Kot. Ja, Graf. Scheiße. Nein! Hurensohn! Das war ich. Wir müssen gleich nochmal... Hauptsache du kommst ja nicht den Kings. Und Killers. Ja, beide. WAS! Deine Mutter! So easy. Too easy. Blup! Langsam wird das was. Man muss einfach nur raten. Aber gegen das dann hat man keine Chance, weil er auch nur rät. OOOH! UMPF! UMPF! Was? Was? Wir haben uns gegeneinander glaub ich. Zieh's dir rein! Nein! Ich schieß alles nach oben und ich treff nicht! UMPF! Wir sind verarschen! Ja, Mann! Ja, Junge! Wir sind die Bosse! Wir sind die Bosse! Okay! Okay! UMPF! Okay! UMPF! Okay! W- W- Was? Was? Er hat aber auf sie rauf gesprungen. Das war aber so knapp. Ich rück dich auf. Ich rück dich auf. Ich rück dich auf. Was soll das? Junge. Erstmal ablenken. Was? Ja man! Was soll denn die Kacke? LOL Ja Junge. Jetzt soll sich einer noch mal wundern, warum ich bitte heiser bin. Ich weiß es nicht. Oh Gott! Oh komm schon! Wer kriegt jetzt? Unser Hurensohn! Wie er schon wieder am Rasten ist. Ja klar Junge! Jaaa! Jesus Let's Play hat so viel Inhalt. Wir reden über so gute Themen. Welche Themen? Sag mal welcher Dip passt eigentlich am besten zu Chips? Keine Ahnung, Salzer. Ja welcher? Hotz? Hotz? Oder nicht Hotz? Ja scheiß ich gar nicht wenn keiner klein. Hotz ist mal gut. Ich weiß nicht wo ich... Ah da... Nein! Wir sollten mal das Fenster zumachen. Einen Augenblick bitte. Jetzt hat er das Fenster zugemacht. Crazy shit bro. Und das hat er ganz alleine getan. Ich bin gut oder? Stopp! Nächste Woche geht er schon ein... Jetzt kriegst du Leckerli! Ja! Nächste Woche kriege ich ihn schon ein aufs Töpfchen. Nein! Das schaffe ich nicht! Das schaffe ich nicht! Nein! Ja Mann, hab ich beide getötet? Nein! Na schade. Hab du gesagt. Der Schwule hat mich getötet. Hup! Hup! Nein! Nein! Los! Ja! Nein! Ja! Ja! Nein! Wie? Ja Mann, ich hab... Auf einmal eine ruhig. Hä? Ich hab nicht der Kingman. Vielleicht nicht mehr. Ich glaub ihr beide schon schutzelt. Wird ihr mich eigentlich verarscht? Oh nein! Warum bist du gestorben? Keine Ahnung was... Oh Gott! Oh Gott! Oh John! Das ist so unmöglich! Ohhhh! Ohhhh! Wir haben den scheiß Teil noch nicht weitergemacht. Nur wegen DAS den Junge. Okay, egal. Egal! Ja! Wut! Ohåh! No! Okay, ich kenn das nix! Nee! Niiin! Schmierdagnus! Das kann nichts werden. Das kann gar nichts werden. Egal! Jolo! Ähm... Das ist langweilig. Loi! Ich kenn nicht weil ich... Äh! Ha! Haha! Das ist nur Feile! Ich kenn nicht weil ich... A Palestinian! die schleuderte nur weg die schleuderte nur weg oh nein das wird ja lustig mit Flügeln geflügel dich oh Junge oh Junge das kann nicht sein das wird gar nichts das wird gar nichts dann kann man überhaupt nicht oh nein ich bin auf deine Füße geflogen wie das denn ja ich bin hoch geflogen das bringt dir nichts das ist lustig ich kann zurückkicken das ist voll das dauert jetzt mega lange ja Junge ich bin in sowas richtig gut in sowas Junge ich zieh euch ja hätte ich keine Flügel wäre ich richtig Boss ja nein diese Reaktion HACKER HACKLECHERS HACKLECHERS willst du mich verarschen da wackelt schon der ganze Titel ich will dich eher arschen oh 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 tschüss nein doch oh ja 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 nein mein Gott ey warum war das eigentlich ganz so leise man warum bist du so laut komm her oh ja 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 was soll das sonst sein? Deine Mütter. BAMPEL! BAMPEL! Nein! Ich hab ihn verstanden! Ja, ja, ja! Ja, Junge! Oh, Junge! Oh, der Kausling, Junge! Du kannst halt immer rumballern. BAMPEL! Ich glaub, dir ist doch immer was normales. Hahaha! Hahaha! Ich komm noch weg! Ich hol mir grad die Blasen, Junge! Ich komm noch auf nicht klar, Junge! Pömpel! Warum überall, Junge? Schießt aber auf euren Pömpel weg! Hahaha! Nein! Ja! Nein! Kein, Junge! Wurst! Ich sag mal so, 100% schreien, wer nicht! Oh, komm! Ja! Hm! Oh! Nein! Was? Oh Gott! Nein! Verbiss dich! Hä? Verbiss dich von... Von Robert! Robert! Ja, Carmen, du dumme Schlampe! Was? Du dumme Nudensohn! Ich hab mein Mann! Du dumme Nudensohn! Du dumme Nudensohn! Ich hab mein Mann! Ich fick deine Mutter weg! Ich glaub, dir passt für ein bisschen länger dauert! Oh Gott! Ja! Oh Gott! Du dumme Spass! Ja! Nach oben! Ja, was du! Was du mein Junge? Was du! Na? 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 Nein! Oh! Okay! Oh! Hä? Ja! Ja! Ich bin der King! Dass er immer so brüllen muss, ne? Ja, Standard! Ich glaub, wir drei müssen uns jetzt jeden Tag dafür treffen! Ja! Okay, wir nehmen die Scheiße auf! Ja! Komm! Was, meine Mutter! Nein! Was ist der Dumme? Der Dumme ist der Dumme ist der Dumme ist der Dumme! Ja! Okay, ich glaub, das können wir machen immer nur Zusammenfunkte, oder? Schroeder zieg uns beide ab! Das ist irgendwie so richtig... Ey! Nein! Wie herum durch! Wie so ein behindertes Kind, Alter! Ist doch hoch behindert! Nein! Nein! Oh! Nein! Oh Junge! Oh Junge! Oh Junge! Oh! Oh! Ja! Ja, Junge! Oh Junge! Jetzt, jetzt, jetzt! Schwör ich! Ich ziehe! Ich ziehe! Nein! Ja, Junge! Fette Huren-Schlampe-Nudelsuppe! Du fette Huren-Schlampe-Nudelsuppe! Oh! Was ist? Habe ich das jetzt richtig war schon? Ja! Oh! Komm! Ich schwör dir! Bin fette als du! Nein! Ich bin fette als du! Du rafst du nicht so! Ja! Jungen, ich stell' vor, immer... Was ist draußen? Das ist okay, Mann! Oh, Junge, ich schwör' dir! Ich geb' dir so richtig hart... Ja! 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 Nein! Nein! Mann! Oh, er ist nicht geschrien! Jetzt wieder... grad sagst du doch vor... Ey, jetzt liegt ich wieder hinten, ey, ihr kleinen Spastiker! Jetzt kommt der Schwule und fickt euch von hinten! Oh, Junge! Nudelsuppe! Jetzt kommt der Schwule und fickt euch von hinten! Nudelsuppe! Nudelsuppe! Oh! Nein! Ja! Ja! Nein! Oh, Gott! Ja! Mann! Ich hab' keine Flügel! Geil! Ja, weil ich in die Lava geflogen bin! Geil, das muss ich mir merken! Hä? Oh, ohne Flügel bist du am Arsch! Nein, das ist viel geiler, Mann! Oh Gott! Ja! Nein! Mann, du bist ein richtiger Hurensohn! Danke! Ein Fliegender! Oh! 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 Doppel-Time! Das war die auch gerade, ich hab' eine Zeitgeber! Ein Double-Time! Ein Doppel-Time! Ja! Hast du verdient! Ich hoffe, der Kolben geht kaputt! Ja, ich auch! Das meinte der ganze Part ist übersprott! Was?! Komm, wir starten wie so ne Behinderten! Ja! Nudelsuppe! Nudelsuppe! Fick ihn! Ja! Ja! Fick ihn! Ja! Fick ihn! Wo ist mein Pampel? Komm von der anderen Seite! Ja! Ja, Pampel! Ich schwör', Digga! Ja! Hahaha! Wie so zwei Behinderten! Ich hole auf! Jetzt geht er rein, das denn! Ah! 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 Oh, Junge! Oh! Oh, Junge! Oh! Nein! Oh, Junge! Oh, Junge! Oh, Junge! Oh, Junge! Ich glaub, wenn wir fertig sind, soll ich mein Fenster zumachen! Hahaha! Oh, Scheiße! Ich hab' aufgepasst! Pampel! Nein! Nein! Pampel! Oh, Junge! Oh, Junge! Oh, Junge! Oh, Junge! Ja! Nein! Oh, Junge! Nein! Pampel! Ja! Ja! Na komm schon! Komm schon! Ja! Ja! Du mein Nudelsuppe immer! Nudelsuppe immer! Wir schaffen die Runde gar nicht! Das müssen wir irgendwie aufteilen oder so! Ja, was ist das für Scheiße? Oh! Willst du mich eigentlich verarschen? Nein! Ja! Ja! Oh, Junge! Warum schrei mal ich die ganze Zeit mal so rum? Ja, ich versteh auch nicht, warum ihr so rumschreit. Ich weiß nicht, weil ich gewinnen will! Das erste Mal ein Cooler an der Macht! Oh, Junge! Oh, Junge! Ja! Nein! Pampel! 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 Ja, Junge! Ich spab schon! Ah, rum! Scheiß Xbox! Ja! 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 Nein! Oh, komm schon! Ich bin besser als zu! Ich bin viel, viel besser als zu! Nein! Nein! Ich hab mich gerade verschluckt! Oh! Ja! Bitches! Uh! Das ist wirklich anstrengend, ne? Das ist so anstrengend, nicht? Es ist groß, Junge! Nein! Oh, komm schon! Oh, Junge! Ich bin wirklich gut geworden! Fast! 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 Man! Jetzt kommt noch der Boss! Fertig! Nein! Ich hab verloren! Was? Deine Mutter! Ja, Mann! Hä? Ja! Er macht Doppelkühl! Was denn so? Pampel! Nein! Nein! Komm schon! Komm schon! Komm schon! Ich schwöre! Ich schwöre! Ich schwöre! Ich schwöre auf meine Mutter! Ich schwöre! Ihr seid so wie... Ja! Nein! Komm schon! Ich schwöre auf Sonja! Bitte! Nein! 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 Scheiß, warum hab ich euch nicht auf Reinhard geschwört? Scheiß! So ein Scheiß! Oh, das passt sogar mit denen! Mit der Zeit! Fucking Gieselei, Junge! Ja! Das war unsere profihafteste Runde! Würde ich mal sagen! Oh! Lass doch mal eine kurze Runde zocken! Nein! Nein, das passt nicht mehr! Okay, dann nicht! Das haben unsere Zugucker nicht verdient! Ich hasse euch alle! Das ist einfach zu kommen!